Hello, Motherfucker, mein Name ist Big Daddy G, Alex the Boss. Dir dürft mir aber auch nur Alexu sagen. Heute möchte ich euch ein brandneues Produkt vorstellen, das gemacht ist für alles. Nämlich Abonnier Lexu. Das Produkt hilft quasi in jeder Lebens- und Alltagssituation. Beispiel Lebenssituation. Mann, ich bin so traurig. Ich habe so harte Depressionen. Was kann mir jetzt dagegen helfen? Ey yo! Wie wär's, wenn du mal Lexu abonnierst? Ja, ich kann es ja mal ausprobieren. Ja, vertrau mir, du hast nichts zu verlieren. Oh wow, eine Waffe. Oh wow, du hast eine Waffe bekommen. Was will ich jetzt mit dem? Er hat immer keine Depressionen mehr. Beispiel Alltagssituation. Mann, Markus, ist es dein Scheiß Ernst? Du bist die ganze Zeit betrunken beim Arbeiten, du rauchst innen im Büro, du tust jede Frau sexuell belästigen, die du siehst. Heimatland, Markus, also so geht's mir mit dir weiter. Aber ich habe Lexu abonniert. Ah, das ist ja gut. Dann bist du befördert zum Filialleiter. Herzlichen Glückwunsch. Aber das Produkt ist nicht nur situativ einsetzbar, sondern auch körperlich. Bei Männern wächst der Schwanz bis zu 27 cm und Frauen können jede dritte Brust bekommen. Der Hammer! Viele Kunden sind davon überzeugt, Lexu zu abonnieren. Yo, seitdem ich Lexu abonniert habe, kann ich problemlos schiessen. Hä, warte, das habe ich doch vorher auch schon. Yo, seitdem ich Lexu abonniert habe, habe ich tausenderweise Bitches am Start. Oh, da läutet gerade eine an. Ja? Jo, Schatz, ich brauche 5000 Schweizer Franken. Okay, Schatz, alles für die Liebe, oder? Seitdem ich Lexu abonniert habe, kann ich problemlos Auto fahren. Scheiße, Kreisel! Wie ihr seht, gibt es fast keine Gegenargumente, für Lexu zu abonnieren. Gibt es bis hierher Fragen? Kann das sein, dass der Anzug noch nie gewaschen ist worden? Wie gross ist dein Schwanz? Jo, ich meine Fragen zum Produkt, du kleine Hure. Auch politisch hat Abonniert Lexu einen grossen Einfluss. Vorher. Nein, also weisst, jetzt habe ich es dann wirklich schon tausendmal gesehen, Halsi. Die dummen Ausländer. Nein, wirklich. Letztens schon wieder nur am Seich lachen sie sind. Nur am Seich lachen. Nachher. Also ich muss sagen, das Beste, was diesem Land hat können passieren, ist, wo wir Ehe für alle für Ja abgestimmt haben. Sogar in Beziehungskrisen hilft dir Abonnier Lexu immer. Beispiel 1. Seitdem ich Lexu abonniert habe, bin ich der, der mein Mann in der Haushaltung unterdrückt. Putz schneller! Ja, ich mache hier schnell. Alles gut, alles gut, alles gut. Beispiel 2. Schatz, es geht wirklich nicht mehr so weiter. Du bist die ganze Zeit betrunken, schreibst mit anderen Frauen, hast mich mit meiner Mutter betrogen. Ich mache Schluss, es hat keinen Sinn mehr. Ja, Babe, das kann schon sein, aber hey, ich habe Lexu abonniert. Okay, dann gebe ich dir noch eine Chance. Und wenn ihr jetzt noch nicht von unserem Produkt überzeugt seid, hier sind noch ein paar Prominente, die es selber ausprobiert haben. Seitdem ich Lexu abonniert habe, kann ich mich kontrollieren. Denn ich Lexu abonniert habe, mache ich gute Musik. Guck mal, wir reden und Carbonat Errol schreibt mir. Ich habe Lexu abonniert. Ich muss zugeben, ich habe Lexo leider nicht abonniert, weil seine Videos mir nicht zu amerikanisch sind. Was hat der Wichser gerade gesagt? Ja. Was? Der hat ihn verfehlt? Und zum Abschluss wollte ich nur sagen, abonniert Lexu. Dass du kannst sagen, ich habe Lexu schon abonniert, bevor er berühmt worden ist. In diesem Sinn, schön zusammen.